mal Staat für mal zu hören, gereiert, nicht gerüsselt, kein Oliv. Die fand, dass da keinem Staat so lebt wie das Mist, die ging alles andere doch viel besser machen. Mir die hat weder Privileg von einem kindlichen Stammbaum noch Geduld für eine politische Karriere. Auch Krieg klingt irgendwie nur Camping. Aber da kommt doch einfach ein Staat. Mir ist das so einfach. Mal gucken. Für Staat zu gründen, brauche ich für Dollar recht mal ein Territoire. Oder Staatsgebiet. Aufgepasst, ein Territoire ist nicht einfach ein Terrain. Die könnt einen halben Hektar Danneberg am Eisleck und dann ist das zwar eher ein Terrain, aber die gehört immer noch zum Lützeburger Staatsgebiet. Also muss man ein Stück Land finden, das noch zu keinem Land gehört. Das Problem ist, ob also weil das nicht wie frei. Jedenfalls nicht, wo wir Welt leben. Sogenannt Niemandsland, das also keinem gehört, und ob das kein Ursprung hilft, geht es zwar nach, aber ihrer Meinung nach, was keiner will haben. Mal Russland, nicht? Okay, ich gesehen die assistiert, dann zählen wir ab. Den kahlen Teil vom Südpol, Matz no mir, am Waldal oder am Grenzgebiet zwischen zwei Ländern, die am Krieg sind. Wollen wir mal un, wir fanden aber ein Territoire. Und zwar ist der Vulkan, es brauchen nach Wasser in Inseln entstanden und aus irgendeinem Grund und nach kein Land Ausspruch darüber haben. Da muss man die zweite Kondition erfüllen. Wir brauchen ein Volk. Weil, wenn wir noch regieren, da wäre ziemlich witzlos, was kein Do ist, für unsere Gesetze zu folgen und Steuern zu bezahlen. Normalerweise, egal wo hingeht, wohnen da schon Leute. Auf vergangenen Jahrhunderten hat ihn das gerne ignoriert, weil das war ja kein richtig Leid. Mit dem Argument, als quasi die ganze Welt von Europa aus kolonisiert ging. An diesem Fall mit der Insel ist noch kein do, den als späterhin mit offiziellen Entschuldigungen und Reparationen kind nerven. Aber wir können carrément ein Volk adoptieren. Es gibt eine ganze Reihe, die noch kein eigenes Staat, die Kurden oder die südamerikanische Mapuche. Oder wir machen etwas, da das Regierungen aus der Welt all beneiden gingen. Wir sichern als Bevölkerung raus. Wir könnten als Staatsbürgerschaft verlosen, versteigern oder verkaufen. Wie Österreich, Zypern und Malta, für just die europäischen Länder zu nennen, die das machen. Das wird natürlich vorausgesagt, dass wir etwas anbieten können, das sexy ist. Steuerfreiheit oder Straffreiheit für organisierte Kriminalität zum Beispiel. Schließlich die dritte Kondition, die ist ein bisschen mehr abstrakt. Wir nennen sie Staatsgewalt oder auch Staatsmacht oder auch Souveränität. Wir könnten sie an zwei Vollen andelen. Erstens muss man in einem Staat der Chef sein. Ich gebe ein Beispiel, wie nicht souverän ist. Lützeburg erinnert dem Wilhelm I., der Großherzogtum hat damals zwar schon sein eigenes Gebiet und noch sein eigenes Volk mehr regiert, erinnert einem holländischen König von einem holländischen Statthalter mit einer holländischen Verfassung wie eine holländische Provinz. Nur dieser Theorie als Lützeburg also demals kein eigen städtischer Staat. Und das war das Land recht wirklich wie jetzt eine eigene Verfassung, eine eigene Verwaltung, Chamber und Regierung hat. Da müsste also alles für das Mal organisiert gehen. Das muss aber übrigens kein demokratische Firlefanz sein. Eine Diktatur ist total okay. Der Kim Jong-un kann zwar kein leiden, mir zweifelt kein dran, dass Nordkorea ein souveräner Staat ist. Den zweiten Wolle ist die internationale Anerkennung und gleich man die will immer haben. Für was ist das wichtig? Aber ja, wenn andere Länder einen Staat nicht anerkennen, dann akzeptieren sie auch nicht als Währung. Es ist also nicht möglich, Waren und Services zu importieren. Aber sogar wenn man eine fremde Währung ginge benutzen, könnte man kein Finanzgeschäfte machen, weil man keinen Zugang zum internationale Bankensystem kriegen. Kein wird man da als Handel treiben oder bei uns an Vakanz kommen. Wir könnten noch näher ins Reisen, weil keiner also Pass unhält. Wenn von den Nachbarstaaten als ging angreifen oder annektieren, ging kein Empfänger wie Berlin. Als Insel wie Alcatraz, ohne die schönen Aspekte. Wie kriegt denn dann so eine internationale Anerkennung? Majo, am besten möchte ich eine Demande bei der UNO. Da sind die meisten Staaten von der Welt vertreten. Wenn er sitzt bei der UNO hat, den hat er als Staat gepackt. Das müssen versichern, dass Staaten davon zu überzeugen, dass den ein ordentliches Land ist. Historisch, ethnischer, kulturelle Argumente kommen immer gut. Mit dem haben wir nicht. Dann wären geopolitischen oder wirtschaftlichen Atufu Vierdeel ein strategischer Schlag und einem Handelsweg oder eine Seele-Ressource. Man selbst möchte sich ganz sehr Kollegen, die vielleicht gar nicht so will. Stichwort Abchasien, googelt das mal, wenn der Lust hat. Es muss ihn übrigens nicht von jedem Verein unerkannt gehen. Ein Teil geht schon durch. Die Republik Kosovo zum Beispiel geht von 60% von der UNO unerkannt, davon 81% von der EU. Es schenkt immer ganz gut über die Runden zu kommen. Voilà, wir haben ein Gebiet verlegt, eine Gewalt zu summen. Lo bleibt noch eine Nationalfeiertage raus, zu sich ein Glasfaser zu legen und Blumen zu netzen. Dann
Hallo? Ah, Tinsel aus dem Innergang. Das war immer Start für Matzuhlen. Ich hoffe, es war interessant. Bis geschwind.